So, und da sind wir wieder. Letztes Mal kurz in den Stausee reingeschaut. Ich habe nicht alle Räume besucht. Ja, was gehört? Ich habe nicht alle Räume untersucht und den ganzen Stausee abgeklappert. Ich habe jetzt einfach die Sachen, die ich brauche und laufe jetzt zurück. Dass wir den Trepper da vielleicht eventuell retten können. Irgendwie habe ich das Gefühl, es wird wahrscheinlich nicht reichen. Was definitiv nicht dran liegt, dass ich die Zeit verschwendet habe, bis zum geht nicht mehr. Er soll sich halt nicht anstellen. Das ist halt eine mega Strecke, die wir zurücklegen müssen. Das ist halt eine mega Strecke. Aber irgendwie so ein Fortbewegungsmittel wäre schon irgendwie lustig, wenn du so Skier finden könntest. So langlaufmäßig. Oder ich packe ein paar Wölfe, bind die aneinander und nachher können die mich ziehen. Tintenwölfe. Man kennt es. Damit haben wir früher unseren Schulweg bestritten. Jede alte Person ever. Ja, als ich zur Schule gegangen bin, mussten wir beide Wege aufwärts laufen. Gegen den Wind. Schneestürme von links und rechts und von geradeaus. Während es gehagelt hat. Und gebrannt. Alles zusammen. Nee, ich finde das immer geil. Das ist immer super. Ich finde das immer super. Aus dem Nichts raus, dass du so Storys hörst, wo du denkst, boah, Leute. Euer Leben war nicht so hart, wie er immer tut. Und das Einzige, was früher härter war. Wenn du früher was nicht gewusst hast, warst du halt einfach gearscht. Wenn du jemanden gefunden hast, der das wusste, warst du gearscht. Konntest in eine Bücherei gehen, konntest es nachlesen und hoffen, dass sie das Buch hatten. Heute kannst du halt einfach von wegen, ja, was ist eigentlich die Hauptstadt von, keine Ahnung, Minnesota. Kannst kurz dein Handy rausnehmen und kannst googeln. Und trotzdem hat es immer noch so viele Deppen unterwegs. Früher dachten wir, dass die Leute dumm sind, liegt daran, weil sie keine Informationen kriegen. Es lag nicht daran. Die Leute sind einfach von Natur aus dumm. Das ist auch wie das Ding mit von wegen, ja, KIs werden irgendwann alles übernehmen und da. Und jeder Job wird verloren gehen. Nein, wird er nicht. Egal wie schlau eine künstliche Intelligenz ist, sie wird niemals gegen menschliche, natürliche Dummheit ankommen. Natürliche Dummheit wird immer gewinnen. Was mich jetzt gerade so ein bisschen in der Gegend hier dran erinnert an meine Lieblingsstory aus dem Yellowstone Park. Im Yellowstone Park, da haben sie ein Problem, dass Bären Mülleimer leer räumen. Dann haben sie angefangen, Mülleimer mit so einem Verschlusssystem zu machen, dass Bären die nicht mehr öffnen können. Ja, das Problem ist, Menschen konnten es dann auch nicht mehr, die ganz Bescheuerten. Und jetzt haben sie momentan das große Problem, dass sie die Schnittmenge finden müssen zwischen dem dümmsten Menschen und dem cleversten Bären. Dass es quasi schwer genug ist, dass ein Bär es nicht öffnen kann, aber nicht schwierig, zu schwierig, dass Menschen es nicht mehr öffnen können. Weil irgendwann hast du dann halt das Problem, dass die ganzen ganz Bescheuerten nicht mehr wissen, wie sie das Ding aufkriegen. Ja, ist kalt, ne? Ich friere auch, total. Ich fühle mit dir. Wenn ich hier in meiner schön angenehm temperierten Wohnung sitze und taube Mackenzie hier im Schnee rumlaufen muss. Oh, guck mal, Flame. Taube Mackenzie. Nächste Stoff. Ja, Stoff nehme ich mit, die brauche ich nicht. Mackenzie, die Taube. Er ist so wunderschön. Er fliegt umher und stellt dumme Fragen.
Das ist Taube Mackenzie. Er läuft über Schnee und bricht sich die Beine. Taube Mackenzie, ja. Da fliegt die Taube Mackenzie und bricht sich sofort den Flügel. Taube Mackenzie, Taube Mackenzie. Die Abenteuer der Taube Mackenzie. La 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 la. La la la. Ba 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 ba. Wo ist meine Freundin? Leute sagen, ich hab keine Ahnung. Mackenzie fragt, aber wo ist meine Freundin? Das fand ich immer so geil. Ja, kannst du dich erinnern, ist eine Frau durchgekommen? Nee, ich habe keine Frau gesehen. Ja, aber kannst du dich erinnern, ob da eine Frau durchgekommen ist? Wie gesagt, ich habe keine Ahnung. Ich kann mich nicht erinnern an eine Frau. Ja, aber war da eine Frau mit einem Schal? Bruder, sie hat gesagt, sie weiß nichts von einer Scheißfrau. Die Abenteuer der Taube Mackenzie. Wenn sie zu faul wäre, würde ich einfach Mackenzie als Taube bezeichnen. Emote, irgendwas. Gut, dass so eine Taube ohrfeigt. Da ist ein Haus. Ich glaube, ich gehe mich in dem Haus kurz aufwärmen. Lauf dann weiter nach Hause. Also, nach Hause. Zum Spot, wo wir müssen. Das Haus! Es ist da! So, gucken, jetzt komme ich da unten an. Das Ding ist abgeschlossen. Das wäre so klassisch. Es wäre so klassisch. Einfach Tür zu. Was steht da? Mystery Lake. Lack Mystery. Goddamn freezing. Ja, wir sind ja schon unterwegs. Eine Leiche? Riesenlampe. Ein Scheinwerfer. Da, guck, wir gehen ja schon rein. Guck. Da ist ein Häuschen. Das ist warm. Das ist schön. Ah, hier. Hier war ich damals, als ich ganz frisch gespielt habe. Das war eines der ersten Häuser, wo ich drin war, glaube ich. Ich erinnere mich wieder. Jetzt, wo ich es von innen sehe, fällt es mir ein. War, glaube ich, mein Rückzugspunkt. Oh, Medizin. Mehr Zeug zum Mitnehmen. This gear's starting to slow me down. Lagerbüro. So, ich würde sagen, wir machen wieder ein Feuer. Feuer machen. Hier mit Stöcken. Da haben wir die beste Chance. Da liegt auch ein Stück Holz am Boden. Das werde ich direkt nutzen dann. Das sieht nach einem guten Stück Holz aus. Ein richtig dickes, schönes Stück Holz. Hope nobody needs this anymore. Selbst wenn. Mir doch egal. Holzbrikett da. Sehr gut. Pfeil habe ich ja. Noch ein recht gutes auch noch. Ja, jetzt kann ich hier mal Sachen durchsuchen. Für Zeug, was ich eventuell noch... Eine Angelschnur. Angelzeug. Haken. Gut. Nehmen wir mal mit. Können wir angeln. Die Box. Zu Hause. Weil ich glaube, die nehme ich mit. Feels like a lot of gear. Ja, weil es eine Menge Gier ist. Das ist richtig erkannt, Mackenzie. Gefrorene Angler. So, 40 Kilo, 10 Kilo drüber. Ah, das bisschen. Das bisschen drüber. Ah, Mackenzie. Stell die mal nicht so an. Hast ein bisschen Nüsse.
Nuts and Stuff. Geil. Bist du satt zum Essen? Okay. So, jetzt stellen wir uns hier ein bisschen vor den Ofen hin. Kurz ein bisschen warten. Stunde oder so. So. Dann würde ich sagen, gehen wir wieder weiter. Wird doch gleich nicht das letzte Mal sein, dass ich hier drin bin. Jetzt einen Typen zurück für den unwahrscheinlichen Fall, dass das zeitlich begrenzt ist, will ich jetzt nicht zu viel Zeit verschwenden. Guck, Mackenzie, eine Taube. Deine Verwandten. Jetzt kannst du antworten. Kannst dich auch in den Baum setzen und machen. Der macht dann Mackenzie. So, wir sind auf dem Weg zurück. Ja, hier direkt geradeaus einfach quer durchs Beet. Gucken, ob das eine schlaue Idee ist. Ofen so langsam. Ich will gar nicht erklären, warum. Kann ich mir nicht erklären. Liegt sicher nicht dran, weil ich 10 Kilo über der Gewichtsding bin. Das kann nichts damit zu tun haben. War das mich ja eigentlich vorhin einen Bonus bekommen bei der Oma drüben? War das von der Suppe, dass ich die 5 Kilo habe? Oder weil ich in einem Bett geschlafen habe? Das kann vielleicht nur sein. Dass ich nicht einfach auf einer Matte am Boden gepennt habe, sondern in einem Bett. Vollen Bauch in einem Bett geschlafen. Es sei besser. Als auf einem kalten Fußboden. Da vorne ist ein Häuschen. Da? Weiß ich gar nicht mehr. Wo waren wir vorhin? Waren wir in einem Turm oder im Haus? Captain Kurzzeitgedächtnis. Ich will es dir nicht mehr sagen, ehrlich gesagt. Ich habe irgendwie das Gefühl, es war ein Turm. Bin mir aber nicht mehr sicher, um ehrlich zu sein. Das ist halt so ein Jagdturm oder irgendwas. Das sind Häuser. Nee, das sind nicht die. Das sind auch Häuser, das ist auch toll, aber das sind nicht die, wo wir hin müssen. Also weiter in die Richtung. Ich glaube, ich werde niemals wieder unter der Gewichtsklasse sein. Kann einfach nicht widerstehen, dass da Ding ist. Dass da einfach Sachen sind. Ich muss alles mitnehmen. Mittlerweile kann ich ein bisschen mich aufhalten. Aber zu 90% kann ich es nicht. Das muss schon länger leer stehen, ne? Wenn da schon ein Baum rauswächst. Alles dahinter, glaube ich. Ja. Das ist jetzt gerade. Gutes Holz. Ah, ein Ofen. Oh, Holz. Ich lasse das liegen. Ich beherrsche mich. Versuch mich zu beherrschen. Dass ich nicht einfach alles mitnehme. Aber ein bisschen, nein. So, wieder hier durch. Zu kalt, sogar die Wölfe sind nach Hause gegangen. Die hat auch keinen Bock mehr. Dachten sich auch, ja nee, lass mal. Lass mal stecken. Bisschen was essen. Dabei sind auch was trinken. Trinkwasser war 0.
Dann ist er wieder gesättigt, was Wasser und Essen angeht. Damn, it's Wimby. So. It's Wimby. Wo wir hinkommen. Wir gucken mal, wo wir hinkommen. Oh, ich laufe falsch. Sehe ich gerade. Ich muss über den Hügel hier. Ich hoffe, Zahnstocherbein Mackenzie bricht sich jetzt nicht die Füße. Es wäre sehr nett, wenn das nicht passiert. Das würde mich sehr freuen, wenn wir jetzt nicht direkt uns die Füße brechen würden. Weder beim Hoch noch beim Runter. Na los, lauf, taube Mackenzie. Los, du kannst es schaffen. Ab den Hügel hoch. So, jetzt sind wir den Hügel wieder runter und auch den bitte ohne gebrochene Zahnstocherbeine. Die Richtung. In die Richtung muss ich. Sehr gut, sehr gut. Gut machst du das, Mackenzie. Alter. Nee, irgendwann muss ich wirklich nachher mal gucken, ob ich wieder mich so planen kann, dass ich unter das Gewichtsding komme, weil ein bisschen anstrengend. Aber gut, ich habe jetzt auch noch einen Koffer dabei. Ich weiß nicht, wie schwer der ist. Wenn ich den noch abgeben kann, wie viel leichter wir dann sind. Nachher halt wirklich so ein bisschen versuchen, dass wir unter diesen 30 Kilo bleiben. Das Ding ist halt wirklich, du weißt wirklich die ganze Zeit nicht, was brauche ich nachher? Und sonst stehst du dann irgendwann da und denkst, scheiße, hätte ich. Selbst mit dem Holz. Ich sollte eigentlich nicht so viel Holz immer dabei haben, aber ich will einfach immer genug... Ah, da, das Häuschen, stimmt, das war's. Ich will einfach immer genug Holz dabei haben, dass wenn was passiert, dass ich dann sagen kann, ich kann ein Feuer machen. Nicht, dass du dann irgendwo in der Pampa stehst und denkst, ja geil, ich habe ein paar Stöcke und ein paar Bücher und let's go. Sondern ich will quasi im Notfall überleben können. Ich will auf alles vorbereitet sein, das ist halt so ein bisschen die Problematik. Oder dass du auch alle Werkzeuge mit dabei haben willst, weil unter Umständen brauchst du die dann vor Ort. Dann ist es okay, was lasse ich hier? Wenn ich es dann da brauche, muss ich dann zurücklaufen, um den Kram zu holen. Also jetzt hört es auf zu winden. Das ist halt immer so ein bisschen die Problematik, die ich sehe. Dass du dann überlegst, was brauche ich in dem Moment? Was mache ich? Nehme ich alles mit? Wenn nicht, was lasse ich da? Ein bisschen schwierig. Ich wünschte echt, man könnte irgendwie ihn upgraden. Dass du zum Beispiel einen besseren Rucksack oder so holen könntest, dass du auch ein bisschen schwerer tragen kannst oder mehr mitnehmen kannst. Fände ich cool. Das wäre jetzt tatsächlich so ein Ding, was mich freuen würde, wenn es das geben würde. Aber ja. Wir müssen jetzt halt klarkommen damit. Ob es uns gefällt oder nicht. Werkzeug lasse ich nicht da, also müssen wir mit den anderen Kram gucken, was wir machen können. Da ist eine Box. Was hat sie drin? Ah, Munition. Sehr gut. Lampenöl. Das lasse ich hier. Jetzt sind wir richtig. Sehr gut. Cutscene. Und ist er tot? Er sieht tot aus. Oh, shit. Oh, that's smart.
Take it easy. You're pretty banged up. And probably a bit delirious, too. I just gave you a shot of some heavy antibiotics. Might feel funny for a while, but it'll help. And you're gonna need some time to recover. Time? We don't have time. We need to get a message out. It's important. Message? You mean to your friend, asking for medical help? Never mind that. Help me up so I can look at the radio. Let's see if the parts you brought back are any good. Da sitzt die Taube wieder vorm Ofen. That's a military shortwave, isn't it? Maybe. I know a bit about radios. That's not like any surplus I've ever seen. Ah, damn it! Well, the parts look fine. So, whatever's wrong with the radio goes deeper than that. What could it be? Keine Ahnung, kein Has Strom something mehr. to do with the power. Fuses. Transformers, maybe. We have bigger problems to deal with first. That bear's out there, hunting us. He's a smart old bastard. He'll keep us from getting out, getting supplies, finding help. Eventually, he'll either get us or starve us out. Also ich hab genug Snacks. I gotta lay down. Help me back to the bed. So, Damm. The dam was pretty busted up, like you said. Place was cracked open by the quake years ago and never recovered. Was already half dead at the time. Meaning? The dam dates back to the 60s. Industrialists from the mainland wanted to use it to power a mining town he was planning to build. But the bottom fell out of the price of coal, and he had to abandon those plans. Some fool tried to get it running again in the 80s. But then the forest talkers got involved, and that was the end of it. Pretty sure the quakes finished the job once and for all. Waldflüsterer hat mir vorhin auch was So. gefunden. Who are the forest talkers? Eco-terrorists. Activists, some call them. Klimakleber. Depends on who you talk to, I guess. Why are they out here? Well, they've been active for years. They come and go. Mostly here to throw a wrench in the works for a variety of resource projects, mining, forestry mainly. They want Great Bear to remain a pristine wilderness. You don't sound like you agree. Oh, I've no love for industry. But this is the way of the world. You have something they want. They take it. Nothing much you can do to stop it. Well, judging by what I saw in the dam, I'd say the forest talkers are still active. Well, that's good news for you. Keep your eyes open for supply caches they might have left behind. Yes. Umgebung. Can you tell me anything about where we are? Well, this whole area takes its name from Mystery Lake nearby. It's kind of a wilderness preserve, though you wouldn't know it from the logging trucks. Not much around there, apart from some lake cabins that'll be locked up for the season. You've already seen the dam. Railroad passes through the area. Trains come through once in a while. Fewer every year. Whole area's mostly dead. Most of the year. You sound like you like it that way. I sure do. So, no other people living out here? You gotta understand. The collapse destroyed Great Bear. There's nothing here to stay for. You meet anyone out here? Chances are they're hiding from something. Or someone. And you? Why are you here? I have my reasons. Bär. What's this unfinished business between you and the bear? Me and the old bear. Every time we meet, we make a little trade. And what do you trade? Each other's blood, mostly.
Sounds like a losing proposition. Oh, I'm sure it will be. For one of us. The main reason I'm out here is I'm looking for someone. You won't find too many people out here. That's kind of the whole point. This is someone important to me. A woman. She may have passed through here a few days ago. She might have been injured. What makes you think she came through here? She passed through the tunnel leaving Milton, but then... I'm not sure. Well, the roads from Milton don't lead this way. Wherever she's headed, you'll have to cross the mountains to find her. Not an easy path, even for the most experienced outdoorsman. Das klingt ja vielversprechend. You won't get far with that bear on the prowl. What we need is to get my radio up and running, so we can find out what the hell is going on. Maybe someone out there has seen your friend. The woman I'm looking for. She might be on her way to a place called Perseverance Mills. You know it? Yeah. Shit-nothing town, north part of the island? Sounds about right. Yeah, I know it. We were on our way there, my passenger and I, when we crashed. I need to find a way to get there, or contact her. Ja, hat er es ja gerade gesagt. Er muss das Funkgerät zum Laufen kriegen. Das ist wieder Taube Mackenzie. Yeah, I'm sure. Well, normally I'd make some calls on the old shortwave. Whole area's been damn quiet since those lights in the sky. Even the wildlife's acting strange. But I might have an idea. Yeah. What do you mean, the wildlife's acting strange? You live out here long enough, you get a sense for the patterns in nature. Right now, the patterns are broken. Critters aren't behaving the way they should. It's like they're spooked or something. No. Not spooked. But changed somehow. Best way I can say it is, things don't feel right. You said you had an idea. What do you have in mind? Well, it's a long shot. But I may know how we can find out about your friend. I'm listening. This shortwave, I use it to keep an ear open for what's going on. Gott. So how do we get the radio working? There's no reason I can see why it shouldn't be working. Well, what about more parts? Or another radio? We might find another radio. But I think I have a better idea. Problem is, it's no use with the old bear out there. Also die Hälfte der Dialoge drehen sich einfach nur im Kreis. And our survival is through that bear. We have to find a way to deal with him first. Ich bin bereit! Okay, Okay. SpongeBob. So we have to deal with the bear. Oh, das ist You're ja mehr half Munition, dead. sehe ich gerade. Rifle shots don't seem to do much. So, That's because the old bear, he's special. I've been hunting and trapping for years, and I've shot a lot of bears. But I've never encountered anything quite like him. A special bear like that needs special magic to bring him down. magic? Don't worry, I'm not delirious. I don't mean literal magic, but we need the old knowledge, the old ways. What do you have in mind? Den There's Speer an old nehmen? story, local legend maybe, about one of the original settlers of this place. Spence. Story goes something like this. Spence shows up and sets up his claim shanty with his young family in tow. For generations, the family had been traders in the Hudson's Bay Company. Old voyageur stock, they say. Hard people. Survivors. One day, a bear shows up and menaces the homestead. Spence takes a shot at the bear, but it doesn't seem to do anything. Bear wanders off, but Spence's wife, she takes a turn. Slips into fever. For days, delirious, she screams about the bear. Local doctor can't do a thing for her, neither can the priest. Okay. Week later, a hired hand goes missing. And they find him. Just a body.
ravaged. Spence fears for his wife and kids. He's convinced some evil bear spirit is trying to kill them. Revenge for some slight in the past, maybe. Something in the family history. Spence gets some men together for a hunting party. They go out into the muskeg and track something big for days. Eventually corner it. It's a big son of a bitch. Biggest bear they'd ever seen. Man killer. Story goes, they empty their rifles into the bear and it just walks away. Like it's made of stone. They call it the demon bear after that. Wife's dying now. Spence believes the bear's evil spirit is killing her, eating her soul. He can't get anyone to join him on another hunting party. They know rifles don't work. So he forges a spear. Like a boar spear, Das war ein Witz. but bigger. From some old Hudson's Bay trapper's wisdom, apparently. He goes out into the muskeg, disappears for days, and then one morning, the wife's fever breaks. But nothing from Spence. Some men go out looking for him, and they find him. Half dead. Blood all over him. Body torn almost in two. The bear's work. The last thing he says is, "Spear stole the bear's soul. My wife is now free." Gott, das war ein Witz mit, ich soll einen bauen Speer. So, did he kill the bear? Nobody knows. Never found a carcass. They buried Spence, took the spear back and hung it over the mantelpiece in the Spence homestead. Never saw that bear, or any other, again. Years later, after the Spence family faded to obscurity, wealthy land baron bought the spear to hang in his hunting lodge. Just so he could tell that story, I imagine. So, do you believe it? The story of the demon bear and the spear stealing its soul? No, of course not. I might spend all my time alone in the wilderness, but I'm not crazy. But the old stories jetzt der Plan? sometimes have truths hidden in them. Spence might have been superstitious, but he had the right idea. 10 inches of cold, hard steel might do what a bullet can't. I'm convinced. A spear's the way to kill that bear, and you need to get Spence's bear-killing spear if we're going to survive the winter. The old hunting lodge is still there. A couple of days' journey south. Follow the tracks the other way, through the muskeg, and you'll find it. If the spear's there, get it. It might be our best hope. And the radio? You deal with the bear, and let me worry about the radio. Das ist so eine bescheuerte Idee. Now, let me rest. Good luck out there. Watch out for our demon. Right. Okay. Okay, ja gut. Okay. Ich würde aber sagen, ich mache hier jetzt trotzdem einen kleinen Cut. Und guck dann mal, ob ich genug Folgen zusammen habe, weil ich muss ja immer noch in Vorbereitung für die Galacon. Da sind wir ein paar Tage weg und dementsprechend muss ich ready sein. Und somit sage ich vielen Dank fürs dabei sein, weil es halt ein bisschen eine gesprächsaktive Folge, aber auch irgendwie cool die Story. Und somit bis zum nächsten Mal. Bye, bye.